Bonjour à tous et à toutes, je m'appelle Zoé May und ich vertrete die Schweiz am Eurovision Song Contest dieses Jahr in Basel. Si tu veux, je pars. Wie man es beim Dialekt vielleicht auch hört, bin ich an verschiedenen Orten aufgewachsen. Ich bin aus Basel, bin dort geboren worden und dann bin ich nach Deutschland zurück mit der Familie und seit ich 9 bin, wohne ich in Fribourg und c'est là où j'ai appris le français. Je chante en allemand et en français dans mes chansons, teilweise sogar abwechselnd im gleichen Song. J'avais peur de te retrouver. Had Angst, dass ich dich wieder will, wenn wir uns wiedersehen. Juste parce que c'est trop fun, ich liebe es, ich liebe beide Sprachen und bei Voyage hat es einfach richtig angefühlt, nur Französisch zu schreiben. Ich will faire un voyage. Ich singe, ich spiele Klavier und ich schreibe Songs für mein Projekt, aber auch für andere Leute, zum Beispiel für DJs oder für Kindersongs oder auch für andere Pop-Artists. Das letzte Jahr war mega cool für mich. Ich bin zum SRF 3 Best Talent gewählt worden und auch zum RTS Artiste Radar du Mois und habe durch das ganz, ganz viele neue Hörer und Hörerinnen gehabt, die plötzlich zu meinen Shows gekommen sind. Ich bin am Montreux Jazz Festival gespielt, aber auch am Luzern Live auf beiden Seiten vom Röstigraben und es ist mega, mega toll gewesen zu sehen, wie viele Leute plötzlich da sind und mit mir mitsingen. Dementsprechend hoffe ich, dass wir uns in Basel sehen werden et que vous chanterez Voyage avec moi. Ich freue mich ganz, ganz fest et à bientôt.